Leute, ich habe gerade ein Loch gefunden. Ja, dieser Baum entscheidet über meine Zukunft. Ich bleib nicht immer single. Ich schaff mein Abi. Sorry an meine Eltern. Ich bin das Lieblingskind. Alter. Ich bin hübsch. Ich bin schlau. Was? Ich bin ein Opfer. Nicht im Ernst. Das war der Wind. Und ich glaube, die Natur ist ein bisschen kaputt.